Stimmen von Paul Celan. Stimmen ins Grün der Wasserfläche geritzt. Wenn der Eisvogel taucht, sicht die Sekunde, was zu dir stand an jedem der Ufer. Es tritt gemäht in ein anderes Bild. Stimmen vom Nesselweg her kommen auf den Händen zu uns. Wer mit der Lampe allein ist, hat nur die Hand, draus zu lesen. Stimmen, Nacht durchwachsen, Stränge, an die du die Glocke hängst. Wölbe dich, Welt, wenn die Totenmuschel heranschwimmt, will es hier läuten. Stimmen, vor denen dein Herz ins Herz deiner Mutter zurückweicht. Stimmen vom Galgenbaum her, wo Spätholz und Frühholz die Ringe tauschen und tauschen. Stimmen kehlig im Gruß, darin auch Unendliches schaufelt. Herz, schleimiges Rinnsal, setz hier die Boote aus, Kind, die ich bemannte. Wenn mitschiffs die Bö sich ins Recht setzt, treten die Klammern zusammen. Jakobs Stimme, die Tränen im Bruderaug. Eine blieb hängen, wuchs. Wir wohnen darin. Atme, dass sie sich löse. Stimmen im Innern der Arche. Es sind nur die Münder geborgen, ihr Sinkenden, hört auch uns. Keine Stimme, ein Spätgeräusch, stundenfremd, deinen Gedanken geschenkt, hier, endlich herbeigewacht, ein Fruchtblatt, augengroß, tief geritzt, es harzt. Will nicht vernarben.